Da sind wir wieder bei X 19. Wir tun den Kirby Dreamland Let's Playen. Wir sind gerade in der Welt 5, da ist der Boss. Ja, probieren einfach mal und ich habe die düstere Vorahnung, dass mein Erzfeind ist. Ja! Das mal schlagen, ich sag so, ich habe ein Schwert. Ja. Ich habe ihn und habe ihn nicht geschafft. Ich weiß nicht, was ist so schwierig daran? Sorry. Das deprimiert mich jetzt gerade ein bisschen. Okay, wenn ich jetzt keine Fähigkeit habe. Halt, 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 die Steuerung stimmt nicht. Okay, jetzt. Hui, ich habe eine falsche Taste gedrückt, dann ist mein Joypad umgestiegen. Okay. Der ist doch nicht so schwer. Was ist schwer gewesen? Das ist unglaublich. Okay. Das ist vielleicht schwer gewesen. He? Gut, aber jetzt zeigen, wo der Bart in den Most holt. He? Dem sehe ich. Wenn die Klappe hinaufgeht, kommt eine Rakete, habe ich gerade gesehen. He? Ja. Erzfeind vom Exitus. Du wirst exitusiniert. Nein, zu spät. Viel zu spät. Bring die Rakete, bring die Rakete. Sam. Ha. Nein! Was läuft jetzt? So frech. So frech. Aber habt ihr das gesehen? Bitte nicht. Er deprimiert mich. Nein. Das mal machen fertig. Er hat's noch drauf. Ich könnte meinen, so alte Maschinen hat's nicht mehr so drauf, nach diesen vielen Jahren, aber er hat's noch drauf. Wie heisst er eigentlich, der Siech? Kirbinator oder so. Bring die Granate. Nein, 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 nein. Bring die Rakete, bring die Rakete. Jetzt. Jetzt. Nicht mehr. Hey. Niedertracht in der maschinellen Person. Ja, das war mein Fehler. Fast wieder verreckt. Nimm das, Maschine. Nein. Schon wieder verpasst. Rakete. Jetzt nicht mehr. Nein. Ja, ich habe auf Risiko probiert, die in der Luft so rauszunehmen, aber es ist nicht gegangen. Jetzt, jetzt, jetzt. Yes! Yes! So ist es richtig. Noch zwei oder drei, hä? Das ist der falsche Moment. Jetzt wäre ein guter Moment für Raketen, meinst du nicht? Röbi. Roboter Röbi. Jetzt, jetzt, jetzt. Gut. Noch zwei, noch zwei, noch zwei, noch zwei. Noch eine, noch eine, noch eine, noch eine, noch eine, noch eine. Nein. Was machst du jetzt da? Was machst du jetzt da? Was machst du da? Ich glaub's nicht. Du liegst, ich sag dir's. Hey. Er hat's noch drauf. Okay, ich habe 19 Leben. 19 Leben, ich bin Extus 19. Aha. Der Bartli zeigt dir, wo du Most holst. Oder so. Gib mir eine Rakete. Eben richtig, eben richtig. Jetzt ist dann durchdrehen, hä? Kirbynator. Nee. Nee. Komm schon. Nein, nein. Oh. Frech. Freche Geschichten machst du. Hm. Nein. Nein. So ein Saftsack. Ich hätte am Anfang an sollen mit dem Schwert besiegen dort. Anno dazumal. Frech. Komm schon. Ja, mein Erzfeind. Du liegst, du bist kaputt. Ich muss das rasch geniessen. Lange Jahre, endlich, haben ihn besiegt. O Saft Ozean, genau, da ist die Orange. Ich hab gewusst, etwas mit Orangen ist es. Welt 6. Ja, genau, das orangige Wasser. Hast gewusst. Also ab da ist für mich völlig blind selber spielen. Ich glaube, ich habe es mal beim Vater gesehen. Er war immer der Einzige, der es fertig geschafft hat. Ja. Ja. Das Erste, was er macht, ist packt mich. Das ist auch lässig. Okay. Ah ja, ich bin immer noch in Euphorie. Das ist so, als ob man die Aufzüge 3 Tage nicht gemacht hat und nachher alles am Schluss noch aufgeholt hat. So. Ja. Ja, ich glaub, den lasse ich. Das ist nämlich so ein optionaler. Ich weiss nicht, ob ich den ohne Waffe schaffe. Ja, da bräuchte ich auch eine Waffe. Irgendetwas brauche ich da. Britzel, Britzel. Cool. So gedacht, was ist jetzt echt das Schwierige? Aha, überhaupt dort runterkommen. Nein! Gut, jetzt können Sie doch ein bisschen bremsen. He? So. Nee. Ja, gell, ich hab doch beide eingesogen. Amix. Grauenhaft schlechter Level gewesen. Unglaublich. Nein. Knapp gsi. Aha. Die sehen so cool aus irgendwie, die halben Rundköpfe da. Ja. Ah genau, da muss ich vorrennen, sonst komme ich nicht mehr. Aha. Und jetzt sollte ich einen Stein oder einen Hammer haben. Habe ich nicht. Ja. Schade. Aha. Danke doch. Habe ich Scheiße geschnurrt vorher, sorry. Jelly. Sunny Jellies oder so. Das so ein bisschen Sunny Boy-mäßig und so Pudding-mäßig sind. Nein, da ist das UFO. Yeah. Wow, der wird alles rasch ab. He? Und Level 10. Nein! Ja. Soll ich noch ein Level rasch reinquetschen? Ich weiss es nicht. Nein, ich habe vorher schon ein paar viel längere Folgen gemacht. Also, ich wünsche euch bis nächstes Mal. Wir sehen uns wieder im Orangensaft-Ozean. Bis dann. Peace.